Wirklich, Handy, das ist das schlumpfigste, das du jemals gemacht hast. Danke, Papa Schlumpf. Oh, Baby findet es einfach ganz toll. Tja, für einen kleinen Schlumpfling steckt die Welt noch voller Wunder. Papa Schlumpf, Papa Schlumpf. Aber, Naturri, was ist denn los? Irgendwas stimmt nicht mit dem Fluss. Die Fische verhalten sich so merkwürdig. Dann sollten wir uns sofort darum kümmern. Da hast du absolut recht, Papa Schlumpf, wie ich immer sage. Schlaubi, du und Tramsi, ihr kümmert euch um Baby. Aber Papa Schlumpf... Junge, haben wir ein Glück, Schlaubi. Wir können hierbleiben und mit Baby spielen. Was, Glück? Glück, sagst du? Wann immer etwas Exorbitantes passiert, bleiben die kindischen Babypflichten an uns hängen. Aber verstehe doch, Schlaubi, nichts ist wichtiger, als sich um Baby zu kümmern. Papa Schlumpf könnte meine außergewöhnlichen Begabungen etwas mehr estimieren. Aber nein, ich muss mich um Baby kümmern. Um Baby. Also sowas, sowas habe ich noch nie gesehen. Was kann das nur sein, Papa Schlumpf? Magische Umweltverschmutzung, fürchte ich. Magische Umweltverschmutzung? Wir müssen rausfinden, wo es herkommt. Naturi, besser du führst die Fische, Frösche und durstigen Tiere Strom aufwärts, wo das Wasser ungefährlich ist. Mach ich, Papa Schlumpf. Sieh dir das an, Papa Schlumpf. Hier kommt das also her. Oh, Papa Schlumpf. Was tun wir jetzt? Ich möchte, dass du einen Staudamm baust, Handy. Und dieses Zeug darf nicht in den Fluss. Lumpfine und ich werden die Quelle suchen. Das haben wir gleich, Papa Schlumpf. Ich glaube, wir haben die Ursache der magischen Umweltverschmutzung gefunden. Gargamelts Abwasserteich. Ja, er hat seine misslungenen Experimente in den Teich geschüttet. Ich geht wie unschlumpig. Da kommt jemand, versteck dich. Ich sag dir, Asriel, das mit den Schlümpfen müssen wir endlich in den Griff kriegen. Ich hab doch nun wirklich alles versucht, sie zu schnappen. Trotzdem scheinen sie mir immer wieder auszuweichen. Und eine magische Formel, die mich groß genug gemacht hätte, um das Schlumpfdorf plattstampfen zu können, misslungen. Bezaubernder Schlumpfselbstmord, um diese Biester ein für alle Male auszulöschen, wertlos. Ein mystischer Verkleinerungstrunk, um den Wald auf die Größe einer Fußmatte zu reduzieren, damit die Schlümpfe sich nicht mehr verstecken können, nutzlos. Oh, Asriel, was würde ich dafür geben, so einen mickrigen kleinen Schlumpf in die Finger zu bekommen? Hey, was geht denn hier vor? Pass doch auf, du blöde Katze! Lass es sich doch! Lauf, Schlumpfine, rauf! Sieh doch an, was du gemacht hast, du mieser Flohsack! Da rein, Schlumpfine! Und was jetzt, Papa Schlumpf? Wir müssen ins Labor zurück und schnellstens eine Anti-Umwelt-Verschmutzungslösung finden. Wer weiß, was für Auswirkungen Garamels magische Verschmutzung auf Lebewesen hat? Es geht mir nicht gut, nein, es geht mir überhaupt nicht gut. Na? Seit ich das Teichwasser geschluckt habe, ist mir ganz übel. Na, warte, wenn ich diesen neurotischen Fellball in die Finger kriege, oh, ist mir schlecht, ich bin krank. Oh, ich sollte mich wohl etwas ausruhen. Oh, oh. Pi R Quadrat. Nein, nein, das ist es nicht. Pi bedeutet rund. Äh, Papa Schlumpf, ich könnte dir vielleicht bei der Anti-Umwelt-Verschmutzungslösung helfen. Nein, danke, Schlaubi. Wie du immer sehr richtig sagst, Papa Schlumpf, zwei Schlümpfe sind besser als einer. Schlaubi, warum gehst du nicht mit Klamsi und Baby im Wald spazieren? Ich würde sagen, diese einfache Aufgabe könnte Klamsi allein bewältigen. Wie du gerade sagtest, Schlaubi, zwei Schlümpfe sind besser als einer. Ja, stimmt, Schlaubi, hast du selbst eben gesagt. Also schön, Papa Schlumpf, wenn ich das gesagt habe, dann stimmt das natürlich. Also mal sehen. Ja, oder? Nein. Äh, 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 was? Oh, diese blöde Katze. Oh, ich fühle mich hundsmiserabel. Ja, ich komme, du heulendes Stück Elend. Da ist doch eine Rechnung offen. Versuche erst gar nicht, mich umzustimmen. Das klappt nicht, du mieser Fusselball. Deinetwegen bin ich in den Abwasserteich gefallen. Und jetzt bin ich krank. Oder sowas. Oh, oh nein, ich, ich schrumpfe ja. Und das ist alles nur deine Schuld, du mieser Flo zerstochener Schurke. Da hast du. Ich werde dir zeigen, du miese Katze. Oh je, das ist ja nicht zu fassen. Ich bin nicht mehr größer als ein Schlumpf. Was mache ich denn jetzt? Ich komme ja nicht mal mehr an meine Utensilien ran, um mich selbst zu heilen. Hä? Und du, du mie, du mie, du mie, du mietliches kleines Kätzchen. Nein, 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 nein. Nein, nein, nein. Ich muss jemanden finden, der mir hilft. Ich hab's. Es gibt nur einen, der das kann. Ich hätte nie gedacht, dass dieser Name mir mal über die Lippe kommt. Papa Schlumpf. Hilf mir, Papa Schlumpf. Papa Schlumpf. Irgendein Schlumpf. Hilfe. Wie konnte ich nur so dumm sein? Ich, ich, du Idiot. Ich hätte mit den Chemikalien vorsichtiger sein müssen. Geh lieber Eier legen, du Suppenhuhn. Oh nein, es ist schon wieder passiert. Und jetzt bin ich nur noch so groß wie eine Feldmaus. Ich glaube, hier drin bin ich erst mal sicher. Geschafft. Ich hab's, Schlumpfine, ich hab's. Oh, was für ein Glück, Papa Schlumpf. Wir müssen die Anti-Umweltverschmutzungslösung sofort in den Fluss gießen. Das neutralisiert Garamels magische Umweltverschmutzung. Oh, es funktioniert, Papa Schlumpf. Ja, jetzt ist der Fluss wieder sauber. Oh, was für ein Glück. Jetzt können alle Lebewesen wieder trinken. Und die Frösche und Fische können nach Hause kommen. Ah, unglücklicherweise müssen wir beide jetzt noch zu Garamel, denn sein Abwasserteich muss auch noch gereinigt werden. Oh, bin ich froh, dass dieses blutrünstige Vieh weg ist. Hey, Schlaubi, können wir uns für einen Augenblick ausruhen? Von mir aus kommt schon gar nicht mehr drauf an. Schlaubi, nun sei doch nicht enttäuscht, dass Papa Schlumpf dich nicht um Hilfe gebeten hat. Mich bittet er so gut wie nie um Hilfe. Na ja, Klamsi. Papa Schlumpf sagt eben immer, Schlaubi, du und Klamsi, ihr kümmert euch um Baby. Oh ja, Schlaubi, wir sind ein ziemlich gutes Team. Lass mich sofort runter, du zu groß geratenest. Oh Baby, was hast du denn da? Oh, beim Zeug Garamel. Junge, was ist denn mit dem passiert? Na, ich schrumpfe, was denkst du denn, du kleiner blauer Trottel? Und Papa Schlumpf ist der Einzige, der dieses furchtbare Missgeschick wieder in Ordnung bringen kann. Ich muss also dringend zu ihm. Stell dir vor, das ist genau das, was ich jetzt zu tun gedenke. Und jetzt die Preiswaage. Kann Papa Schlumpf Schlaubi Schlumpfs Genialität ignorieren, der Garamel gefangen hat? Bis Papa Schlumpf zurückkommt, kann der liebe kleine Garamel in Babys Spielzeugdorf bleiben. Oh nein, dass mir das passieren muss. Papa Schlumpf, deine Anti-Umweltverschmutzungslösung funktioniert aber wirklich ganz schlumpfig. Ja, und ich hoffe nur, dass alle Lebewesen von dieser Umweltverschmutzung verschont geblieben sind. Erstaunlich, wirklich erstaunlich. Aber leider war Papa Schlumpf, du musst mir helfen, Papa Schlumpf, ich flehe dich an, du bist meine letzte Hoffnung. Aber erst Papa Schlumpf und ich bin sicher, dass du mir zustimmst, muss ich als Sieger eine Rede halten. Na, wenn ich doch nur normal wäre. Eins nach dem anderen, Schlaubi. Oh nein. Wirklich erstaunlich. Was hat denn das bloß zu bedeuten? Du bist selbst schuld, Garamel. So etwas passiert, wenn man die Gesetze von Mutter Natur missachtet. Oh, Papa Schlumpf, lieber Papa Schlumpf, bitte, bitte, ich werde es bestimmt nie wieder tun, wenn du mir meine normale Größe wiedergibst. Ich denke, wir sollten diesem armen, unglücklichen Wesen helfen, Papa Schlumpf. Na schön, also gut. Aber glaub ja nicht, ich wäre so dumm, dir hier im Dorf deine normale Größe wiederzugeben, Garamel. Oui, oui, Papa Schlumpf, das wäre wirklich sehr dumm. Wir werden ihn in den Wald bringen, wo ein normaler Garamel keinen Schaden anrichten kann. Wie kann ich denn dabei behilflich sein, Papa Schlumpf? Äh, du und Klamsi, ihr kümmert euch um Baby. Er hat es wieder fertiggebracht. Naja, wie Papa Schlumpf immer sagt. Halt, jetzt gefällig die Klappe. Oh nein, Schlumpf, Schlaubi, das sagt Papa Schlumpf nie, das sagst du. Und wenn schon, Klamsi, was soll ich machen? Warte, bis ich weit genug weg bin, Hemli. Können wir endlich anfangen? Es geht los, Garamel. Halt die Luft an. Oh je, ich hoffe, wir haben ihn nicht zerquetscht. Es ist ja gar nichts passiert, ich bin ja immer noch so klein. Du schlechte Kopie eines Zauberers, deine Lösung ist ein Fehlschlag. Ich wusste immer, dass du nichts taugst, du abgebrochener Ziegenboch. Das ist aber nicht sehr nett, Garameli. Oh nein. Erstaunlich. Ich werde verrückt, jetzt bin ich nur noch so groß wie ein Käfer. Ich fürchte nicht mal, meine Anti-Umwelt-Verschmutzungslösung kann dir helfen. Oh Papa Schlumpf, heißt das etwa, dass ich nie geheilt werde? Nun, es sieht so aus, als ob du jedes Mal schrumpfst, wenn du etwas Böses tust. Vielleicht wirst du ja wieder größer, wenn du etwas Gutes vollbringst. Äh, etwas Gutes? Das soll wohl ein Witz sein, oder? Etwas Gutes, ich? Ich fürchte, das ist deine einzige Chance. Papa Schlumpf, Papa Schlumpf. Ein Schmetterling hat sich im Spinnennetz verfangen. Ich muss ihn befreien. Ein Augenblick, Naturi. Das ist eine Möglichkeit, meine Theorie zu testen, Garameli. Also das ist doch wirklich das Lächerlichste, das ich je gehört habe. Wozu soll denn Gutes tun gut sein? Das ist doch lächerlich, einfach lächerlich. Pass auf, Garameli, die Spinne! Hä? Ach, oje, nein! Hilfe! Hilf mir, hilf mir! Du hattest recht, Papa Schlumpf. Dadurch, dass ich dem Schmetterling geholfen habe, bin ich gewachsen. Na ja, ein bisschen. Ja, Garameli, es gibt auf der Welt genug Gutes zu tun. Und manchmal scheint es sogar so viel zu sein, dass man kaum hinterherkommt. Hä? Ach, wem sagst du das, Papa Schlumpf? Und hier wäre noch etwas Gutes, das du tun kannst. Was hältst du davon, den kleinen Eichhörnchen zu helfen? Wenn du meinst. Äh, äh, so. Das war die letzte Nuss, Papa Schlumpf. Ausgezeichnet, Garameli. Ich habe bestimmt tausend Nüsse hochgetragen und sieh mich an, ich bin nicht einen Zentimeter gewachsen. Hab Geduld, Garameli. Die Auswirkung guter Taten kommt manchmal etwas später. Siehst du, die guten Taten neutralisieren den Effekt von deiner magischen Umweltverschmutzung. Ja schon, aber wann werde ich wieder normal sein? Das ist schwer zu sagen. Du musst einfach fleißig so weitermachen. Oh, das ist wirklich eine Zumutung. Papa Schlumpf, wenn Garameli einige Zeit in unserem Dorf verbringen würde, würde er herausfinden, dass Gutes tun gar nicht so schwer ist. Eine gute Idee, Schlumpfine. Bitte, Gargaschlumpf, halt still. Gargaschlumpf, wie das klingt, grässlich. Ich habe noch nie so knorrige Knie gesehen und so krumme Beine und so einschlafen... Nee, gefälligst die Hosen, du plappernder blauer, blauer... Oh nein! Gargamel? Blauer, pausbeckiger, süßer Schlumpf. Oh, Zwirni, niemals hätte ich so ein Talent, so eine Kreativität bei einem Schlumpf vermutet. Das von dir zu hören, hat schon was, Gargaschlumpf. Schon wieder Gargaschlumpf. Autsch! Ich möchte, dass jeder Schlumpf Gargamel dabei hilft, gute Taten zu vollbringen. Oh nein! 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 Ist es nicht ziemlich gefährlich, ihn hier zu behalten, Papa Schlumpf? Nein, weil ihn der Zauber, unter dem er steht, davon abhält, uns zu schaden. Ich hasse das alles. Ich hasse das alles auch. Es ist eine sehr gute Tat, montiere mir beim Mischen meiner Farben zu elfen, Gargaschlumpf. Oh, ich tue absolut alles, nur um nicht kleiner zu werden. Nein, nein, Gargaschlumpf, dass du die Farben so mischen sollst, habe ich nicht gesagt. Aber ich muss zugeben, du machst dich gut als bunter Schlumpf. Oh, Gargamel, das ist aber wirklich eine gute Tat von dir, meine Blumen zu gießen. Wir werden noch einen richtig guten Schlumpf aus dir machen. Ich will aber nicht gut sein, verstehst du? Ich will schlecht sein, schlecht, schlecht, schlecht. Oh, meine schönen Blumen. Du hörst gefälligst damit auf. Ich kann es nicht mehr ertragen, gut zu sein. Oh nein, nicht schon wieder. Ja, ich liebe Blumen. Ich werde Wasser holen und dafür sorgen, dass sie nie mehr durstig sind wie Werde. Ich werde sogar Unkraut zupfen. Das war aber knapp. Mit einem Schlumpfhut siehst du wirklich komisch aus, Gargamel. Du nervst mich, du kleiner blauer Knilch. Ich meine, was ich ausdrücken wollte, ist, ich bin genervt von dieser ganzen Schrumpfgeschichte. Wirklich? Na, dann wird dich das hier aufheilen. Es ist eine Überraschung. Was denn, ein Geschenk? Für mich? Ja, du wirst vor Freude explodieren. Also dann... Du mieser Kleiner. Nein, ich wollte sagen, danke für das Geschenk. Es hat mich wirklich stark erheitert. Oh, ich halte das nicht mehr lange aus. Du bist der einzige Schlumpf, der mich nicht zum Wahnsinn treibt. Ich scheine einfach nichts fertig zu bringen, das gut genug ist, den Schrumpfzauber zu brechen. Tja, das sagst du so einfach. Du wirst eines Tages groß sein. Aber ich, ich fürchte, ich werde für den Rest meines Lebens so klein wie ein Schlumpf bleiben. Und das ist furchtbar. Es ist gut von dir, dass du mir dabei hilfst, den Wagen zu reparieren, Gargamel. Ja, aber ich fürchte, es ist nicht gut genug, um damit auch mir gut zu tun. Geduld, Gargamel. Papa Schlumpf weiß, was er tut. Gibst du mir mal den Schraubenschlüssel? Pass auf! Ja, aber was soll ich denn tun? Versuch ihn hochzuheben, schnell. Ja gut, ich versuch's. Zuckergamel, es klappt. Ja, ja, ich mache das offensichtlich so gut, dass es mich wachsen lässt. In Ordnung, ich bin raus. Hey, sag mal, du wächst ja wirklich. Tja, allerdings wachse ich. Allerdings. Bald habe ich wieder meine normale Größe. Renn, Papa Schlumpf. Bald werde ich wieder groß genug sein, dass ich jeden Schlumpf zerwalmen kann. Oh nein. Tut mir leid, Gargamel, aber du bist zu gefährlich, um noch länger hier im Dorf zu bleiben. Oh, entschuldige bitte, Papa Schlumpf. Was rede ich denn da? Ich verhalte mich ja schon wieder genauso wie die. Deine magische Umweltverschmutzungskrankheit ist einfach zu unberechenbar. Wer braucht schon euer blödes Dorf? Ich kann genauso gut im Wald leben, ganz allein. Was mache ich nur? Was mache ich nur? Huhu. Huhu mich nicht an, du blödes Federvieh. Oh, wie ich es vermisse, Käfer und Blumen zu zertrampeln und kleine Kinder anzuschreien. Aber es könnte ja noch viel schlimmer sein. Es könnte zum Beispiel regnen. Ah! Ach, was für ein schöner Tag, Papa Schlumpf. Ja, stimmt's, Zwirny. Ein wunderschöner Tag. Oh, ja. Huhu. Oh, Papa Schlumpf. Jetzt, wo wir keine Umweltverschmutzung mehr haben, glaubst du, dass wir schwimmen gehen können? Aber natürlich, Schlumpf, Wiener. Das ist eine ganz herrliche Idee. Vorsicht! Ja! Ja! Oh, da ist das Schmerz, schlicht aber nicht. Schlumpf, das ist die Schmerz, schlumpf, das ist die Schmerz, schlumpf, das ist die Schmerz. Wunderschlumpf, das ist die Schmerz. Ja, komm, ich bin die Schmerz. Ja, komm, ich bin die Schmerz. Ja, komm, ich bin die Schmerz. Ja, ja, ja. Verhalte ein Auge auf Baby, Klamse. Ich gehe eine Runde schwimmen. Alles klar, Schlauvi. Was für eine graue und volle Nacht. Und ich kann nicht mal nach Hause. Alles wegen dieser blöden Katze. Was ist denn das? Aha, Schlümpfe. Genau das, was ich brauche. Frühstück. Oh, Verzeihung, ich hätte fast vergessen. Ich kann den Schlümpfen ja nicht mal mehr Angst einjagen. Wie kann sowas Kleines so'n großen Spaß haben? Anders als sind sie vielleicht die einzige Gesellschaft, die ich noch habe. Alle anderen wollen mich entweder essen oder auf mir rumtrampeln. Sogar Asra'il. Was? Asra'il, oh nein. Oh nein, nicht den netten kleinen Schlumpfling. Papa, Schlumpf. Asra'il wird Baby fangen. Wir müssen was unternommen. Untersteh dich, du Flohsack. Such dir was in deiner Größe. Hörst du nicht, was ich gesagt habe? Ich bin auch nicht deine Größe. Ja. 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 Ich bin geheilt. Ich habe meine normale Größe wieder. Na warte, du mieser Flohsack. Aus deinem Fell mache ich ein paar Fäustlinge oder vielleicht einen Teppich oder ein paar Socken oder einen Bettvorleger oder... Oh, gute Nacht, meine kleinen Schlümpfe. Gute Nacht, Papa Schlumpf. Ich bin ganz sicher, dass ihr Dorf hier in der Nähe war. Wenn ich mich richtig erinnere, Asra'il, bist du am Fluss links abgebogen oder war es rechts? Oh, du blöder Fellball. Hey, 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 Asra'il, dies ist mein Glückstag. Das spüre ich in sämtlichen Knochen. Hey, Schlümpfe, seht euch das an. Hast du das gehört, Asra'il? Ich sagte es doch, es ist mein Glückstag. Los, komm, Joki, wir haben eine Menge Feuerholz zusammen. Gargamel! Gargamel! Hilfe! Diesmal werdet ihr nicht entkommen, ihr widerlichen blau-weinigen Fichte. Au! Hey, seht mal! Oh! Joki, sei vorsichtig! Er ist ohnmächtig. Ha, Asra'il auch. Wäre das nicht schlupfig, wenn sie immer so zurückhaltend wären? Oh, das wäre ja einfach himmlisch. Ja, himmlisch. Ich wünschte... Ich habe eine Idee. Behalten Sie im Auge, ich komme sofort zurück. Also, das ist mein Plan. Was sagt ihr dazu? Ist spitze. Machen wir es doch. Ich hasse Pläne. Also gut. Zwirmy, du schlumpfst die Kostüme. Henny, du schlumpfst die Dekoration. Und beeilt euch. Gargamel und Asra'il können jeden Moment aufwachen. Wach auf! Hexmeister, wach auf! Äh, wie? Was? Was geht hier vor? Wer seid ihr? Ist denn das nicht ganz eindeutig? Oh, ähm, nein. Du meinst, ich bin dahin, dahin geschehen? Nein, ich will dir nicht widersprechen. Ähm, ja, aber bin ich jetzt hier oben? Also war es richtig, diese widerlichen Schlümpfe zu verfolgen. Nimm dich in Acht, du Hexerich. Wir sind so eine Art Oberschlümpfe hier oben. Tatsächlich, ich meine in der Tat, oh je. Und wenn ich mir deine Taten da unten ansehe, sieht deine Zukunft sehr, sehr finster aus. Äh, aua! Äh, äh, nicht so neugierig. Oh, nein. Ihr werdet mich doch nicht zu denen schicken. Bitte nicht da runter. Oh, der macht mir Angst. Oh, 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 oh. Nein, Asriel, machsch auf den Baum. Wir haben schon genug Ärger. Du hast nur noch eine Chance, dich zu retten, Zauberer. Oh ja, nur eine. Du musst umkehren und gut sein zu den kleinen Schlümpfen. Gut sein? Ich, Gargamel, soll gut sein zu den Schlümpfen? Ich mach's, ich tue, ich tue alles, was ihr verlangt. Nur bitte schickt mich nicht runter zu denen. Also gut, schließe die Augen und zähle bis zehn. Und vergiss nicht, sei gut zu den lieben kleinen Schlümpfen. Ja, das vergesse ich niemals, wirklich niemals. Eins, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. Hey, wir sind zurück, Asriel. Oh, dank Bosheit. Ich meine Güte, ich bin ein neuer Zauberer. Ihr werdet sehen, jetzt werde ich gut sein. Gut, gut, gut. Komm, Asriel, wir müssen ein paar Schlümpfe fangen. Um freundlich zu sein, blödes Vieh. Da kommen sie. Jetzt werden wir sehen, ob es klappt. Gargamel! Lauft, lauft, lauft! Ja! Wartet, wartet, lauft doch nicht weg. Ich bin doch Gargamel der Liebe. Hallo, ich bin doch jetzt euer Freund. Gargamel der Liebe, ihr wundervollen, ihr liebenswerten, ihr bewundernswerten Geschöpfe. Hallo, lauft doch nicht weg. Hallo! Du, unser Freund, du bist ein Lügner und Betrügner. Nein, nein, ich will wirklich nichts anderes als immer nur gut zu euch sein. Und zu uns? Ach komm, wir sind doch keine Dummschlümpfe. Das ist ein Trick. Nein, nein, kein Trick. Ich bin verwandelt. Ich tue jetzt alles für euch. Nein, Asriel! Sagtest du etwa eben alles? Ja, alles. Ihr braucht es mir nur zu sagen. Schön. Da gibt es ein paar Sachen, die wir uns überlegen werden. Na, wie geht's uns denn, Gargamel? Oh, fein, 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 fein. Aua, wirklich sehr fein. Du meinst schlumpfig oder etwa nicht? Ja, schlumpfig, ja, ja. Das Wasser wird nun nicht etwa zu kalt. Für dich sein lieber, Gargamel. Ja, wir wollen nämlich nicht, dass du dich erkältest. Oh, nein, nein, nein. Beine bewundernswerten Klalaleinen und Vorräume... Schnuckliger Tag für'n Picknick! Was, Schnümpfe? Genau, wie ich es liebe, bist du sicher, dass du auch genug Farbe da hast? Gargamel lieber? Sei unbesorgt! Ich habe genug! Die wird schon reichen! Und vergiss nicht die Knöpfe! Na ja, aua. Dafür werde ich euch miserablen, Kleiner. Was war das, Kagameel? Oh, was wollte ich gerade sagen? Ich erinnere mich nicht, jemals so viel Spaß gehabt zu haben. Schlumpfigen Dank, Kagameel. Es war sehr lieb von dir, dass du uns geholfen hast. Oh, äh, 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 äh. Ja, unser Plan läuft. Also dann bis morgen, guter alter Freund. Ja, morgen. Und nutzlose Pfoten hat der Teufel verboten. Ich bin sicher, Kagameel weiß schon selbst genug über den Teufel, nicht wahr? Stimmt's, Kagameel? Ja, ja, oh ja. Schlumpfbeeren gepflückt? Sie gepflückt. Reparatur der Schlumpflussbrücke? Schon geschlumpft. Anstrich am Stau, wer? Hi, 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 ein Strich ist angestrichen, Papa Schlumpf. Meine Güte, ihr habt ja wirklich gewaltige Arbeit geleistet, meine kleinen Schlümpfe. Ich bin sehr stolz auf euch. Naja, weißt du, Papa Schlumpf, wir haben gar, gar... Wir gehen jetzt, Schlumpfine. Papa braucht jetzt seine Ruhe. Und keine Sorge, Papa Schlumpf. Wir machen alles so, wie du's gesagt hast. Ja, ja, gemacht wird das alles, Papa Schlumpf. Ach ja, was für gute kleine Schlümpfe. Ich halte es nicht mehr aus, Herr Seil. Freundlich sein zu diesen widerlichen, ekelhaften Blauhäuten. Das geht mir gegen jeden Nerven, meinem abgrundtief bösen Körper. Schlumpf zum Grußen. Hä? Wir dachten, wir sehen mal vorbei auf eine Schimpfvisite. Oh, äh, wundervoll. Hier ist die Liste der Arbeiten für morgen. Oh, oh je. Ja, das ist alles sehr dringend. Wenn nicht du wäre, Hexenmeister, ich würde ihn an eine Kette legen. Oh ja, werde ich, werde ich. Ich hasse Ketten. Gute Verrichtung, Hexenmeister. Bis später. Wiedersehen. Oh. Was für gemeine kleine Schorken. Das war bis jetzt ihr raffiniertester Trick. Aber das war auch das letzte Mal, dass sie mich ausgetrickst haben. Jetzt weiß ich nämlich, wie ich sie endgültig vernichten kann. Ha, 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 ha. Ah, was für ein schlumpfiger Tag. Ich fühle mich wie neu geboren. Schlumpfine, Schlumpfine, wo sind denn nur alle Schlümpfe an diesem schönen Morgen? Oh, Papa, Schlumpf, die sind bei, äh, Gargamel. Gargamel? Äh, ich glaube nicht, dass wir dich in unser Dorf hineinlassen sollten, Hexenmeister. Oh, aber seht ihr denn nicht, wenn ich in eurem Dorf bin, dann kann ich doch viel, viel mehr an euch tun. Äh, ich meine für euch. Na ja, das ist auch wieder richtig. Es ist überhaupt Zeit, dass Papa Schlump endlich von dir erfährt. Und Mann, wie wird er bald stolz sein auf uns. Hahaha. Ah! Hihihi, keine Angst, Schlümpfe. Gargamin ist nur hier, um uns bei der Arbeit zu helfen. Genau so ist es. Ich bin hergekommen, um zu helfen. Und als erstes denke ich, verhelfe ich mir jetzt zu einem leckeren Frühstück. Ah! Hihihi! Minerachas, heil, Femsi! Ah! Ergebt euch ein gemeines, blau-häutiges Ungeziefer. Ihr habt keinerlei Chance. Was erlaubst du dir eigentlich, du verschlumpfte Hexerich? Oh je, was denn das? Hier spricht dein Gewissen. Gewissen? Ich hab kein Gewissen. Oh doch, du hast eins. Hey! Verlass dieses Dorf, lass diese Schlümpfe in Ruhe! Sei doch nicht so grausam. Wärst du wohl aufhören? Nicht, bevor du dieses Dorf verlaufen hast. Ich geh ja schon. Und vergiss den Kater nicht. Komm, du kleines Vieh. Schneller, Hexenweister! Oh, wie soll ich denn jemals wieder hierher zurückfinden? Das wage nie. Oh nein, nein, bitte hör auf. Es langt, es langt. Was für ein Glück. Die Wolke hat uns gerettet, bevor Gargamel uns erwischt hat. Und bevor Papa Schlumpf rausgekriegt hat, was wir getan haben. Nächstes Mal werden wir das ein bisschen schlauer machen. Keine neuen Pläne, Jokey-Schlumpf. Weiß Papa Schlumpf eigentlich, was ihr treibt? Oh ja, ja, großes Gewissen. Seid brav, Schlümpfe. Ja, großes Gewissen. So, ich werde darüber wachen. Wie hast du das nur gemacht, Papa Schlumpf? Absolut perfekt, Schlumpfine. Wir haben sie vertrieben. Mit unserem Federfreund. Und mit Eiern. Au, au, Klamzi. Na, aber Klamzi. Aber Klamzi. Warum macht ihr denn alle auf einmal Pause? Der neue Gartenweg sieht wunderbar schlumpfig aus, Andy. Tja, jeder Schlumpf macht gute Arbeit, Papa Schlumpf. Au, pass doch auf, Klamzi. Vielleicht doch nur fast jeder Schlumpf. Klamzi, hau jetzt ab. Na, schön heftig. Oh, Klamzi. Äh, Klamzi. Warum gehst du nicht einfach ein paar Steine sammeln und überlässt uns das Hämmern? Doch, aber klar, Papa Schlumpf. Ich bin auch ganz schnell wieder zurück. Vorne keinen Stein zu sehen, hinten keinen Stein zu sehen. So weit das Schlumpfauge reicht, nirgendwo ein Stein. Auch nicht einer. Hey, hier bin ich richtig. Inrede Steine. Wie, komisch sehen die alle aus und durchsichtig. Du, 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 du. Du, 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 du. Wie demütigend. Wir waren unentwegt auf der Jagd nach den Schlumpfen. Aber kein einziger von diesen blauen Wichten hat sich uns gezeigt. nicht euch das gibt heute wieder kohl und stinktierknochen in sölze wenn nur ein kleines bisschen glück unseren weg kreuzen könnte aber das gibt es ja das gibt es ja nicht asrael das ist ein diamant und hier ist noch einer und noch einer und noch mehr jemand muss sie verloren haben das heißt es sind vielleicht noch mehr zu finden viel mehr kaum asrael hilf mir suchen hallo kumpels ich habe ganz viele schöne steine für euch was willst du damit wie sehen die denn aus die sind so blass sind sie vielleicht krank ach unsinn steine sind steine die werden nicht krank ich zeig's euch wirklich gut zerschlupft ja bring sie dahin zurück wo du sie her hast und besorge gefällig schlumpel egal wie man es macht es ist immer verkehrt verflickst ich kann suchen solange ich will weit und breit keine diamanten mehr konzentrier dich und hilf hier unten suchen diamanten fall doch nicht aus den folgen ein schlumpf wer schmeißt also die wertvollen klunker durch die gegend habe ich dich hilfe hilfe papa schlumpf hilfe pssst hilfe hilfe papa schlumpf papa schlumpf das bin ich klump sie hat probleme schnell wir müssen ihn da herausholen so so du kleiner schlumpf du schmeißt also deinen schatz in der gegend rum was denn für einen schatz ich hab doch nur ein paar alte steine verloren oh steine sag doch mal blauling hast du noch mehr von diesen wertlosen durchsichtigen steinchen ja ja sicher eine ganze menge dort drüben in euren dorf richtig nein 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 in unserem dorf nicht das ist ein irrtum ach denkst du etwa du kannst mich für dumm verkaufen tagamell vergreif dich nicht an dem schlumpf schlumpf es weit das auge reicht hast du einen fass achten schlumpf weg los ihr seid einfach impertinent ich werd's euch zeigen nehmt das und das und das Hauptsystem Michael � Withoutdam hau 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 na wo sind die Kerle wo sind sie hin ich muss ihre diamanten haben ich werde ihnen die steinchen schon abjagen Nur die Ruhe, wenn ich mit ihnen fertig bin, werden diese kleinen Monster froh sein, sie mir schenken zu dürfen. Denk dran, Muffi, unser Schlumpfauftrag lautet, viele schöne Steine zu besorgen. Also halt die Augen auf. Notfalls musst du alle Steine umdrehen. Kleiner Scherz. Ich hasse blöde Scherze. Soll ich dir was sagen? So gemeine Fein hasse ich noch mehr. Und deshalb sagt Papa Schlumpf immer, schau genau, wo du hintrittst, dann kann dir nichts passieren. Oh, was für ein Unglück aber auch. Das tut mir wirklich außerordentlich leid. Tut es das? Ich dachte, ich hätte letzte Woche schon all diese schrecklichen Fallen abgebaut. Es könnten sich ja kleine ängstliche Schlumpfe darin verletzen. Auf Wiedersehen. Einen schönen Tag wünsche ich euch. Igitt. Von dieser verlogenen Freundlichkeit bekomme ich magengeschwüre. Ich bin schlecht und ich bleibe schlecht. Komm, Asrael, wir müssen uns auf unsere nächste gute Tat vorbereiten. In dieser Schlammkuhle finden wir demnächst auch ein paar Schlümpfe. Oh, was für eine schreckliche Situation. Ich werde euch aus dieser furchtbaren Lage so gleich retten und befreien. Oh, Gargamel, du rettest uns vor dem sicheren Tod. Na, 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 das ist doch selbstverständlich, Freunde. Aber, Gargamel, du hast uns zuvor immer nur nach dem Leben getrachtet. Ja, du bist doch eigentlich der böse Zauberer, der Schlümpfe fängt. Aber in meine schwarze Seele ist ganz plötzlich die Sonne der Freundlichkeit eingedrungen. Und wisst ihr was? Die schreckliche Garstigkeit ist von mir gewichen. Warum gehen wir nicht in euer Dorf zu den Diamanten? Ich meine zu euren Bekannten und erzählen ihnen all die guten Neuigkeiten. Hallo, Papa Schlumpf. Stell dir vor, wer zum Abendessen kommt. Oh, Gargamel und Asrael. Alles in Ordnung, nur keine Angst. Wir sind in einen Sumpflock gefallen und Gargamel hat uns gerettet. Toll! Genauso wie er mich und Muffi gerettet hat. Komm, das ist mir nicht. In mir steckt wohl ein guter Kern, Papa Schlumpf. Das glaubt doch kein Schlumpf. Hab doch Mitleid, Papa Schlumpf. Du weißt nicht, wie einsam ich war in den Wäldern. Immer euch lieben, Schlümpfen nach dem Leben zu trachten. Keine Freunde zu finden. Freunde für alle Zeit. Er will uns reinlegen, Schlümpfe. Aber Papa Schlumpf. Ich denke, wir sollten ihm wenigstens eine Chance lassen. Danke, Freund Beauty. Also, dann trage schon mal all das Brennholz hier zurück in euer Dorf. Doch können wir da noch einen kleinen Kaffeeklatsch veranstalten. Nein, kein Kaffeeklatsch. Gargamel. Komm, Freunde, wir verschlumpfen uns. Aber Papa Schlumpf. Ich kann ihn gar nicht verstehen. Bis bald, Gargamel. Wie? Gut. Wenn Sie mich schon nicht zu den Diamanten bringen, dann werde ich Sie eben zwingen, die Diamanten zu holen. Hallo, mein kleiner Freund. Oh, tut mir sehr leid, Herr Gargamel. Unser Papa Schlumpf hat verboten, mit Ihnen zu sprechen. Nun ja, ich will doch nur einen klitzekleinen Gefallen von Freund zu Freund. Ja? Ja, ich will mir für einen guten Zweck die Steine ausleihen, die in eurem Dorf rumliegen. Kein Problem. Ich werde Ihnen eine ganze Ladung herbringen. Das willst du tun? Oh, ich danke dir. Bin gleich zurück. Ich hoffe, er kommt schnell zurück. Mich juckt es schon überall vor. Aufregung. Hallo, Herr Gargamel. Ich hab Ihre Steine. Wundervoll. Du findest mich hier. Asrael, ich hab's geschafft. Ich bin reich, reich. Und um das Gebühren zu feiern, schenke ich dir diesen Wicht als Vorspeise. Hier bin ich. Lass mich sehen. Lass mich sehen. Oh, das ist hinterhältiger Betrug. Man hat mich betrogen. Das sind nur einfache Steine. Ja, aber, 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 sie sagten, sie sagten doch, sie... Mach dir nichts draus, Klamsi. Ich hab herausgefunden, was Gargamel gesucht hat. Hinter wertvollen Diamanten war er ja er. Diamanten? Was sind Diamanten, Papa Schlumpf? Dies. Die Menschen sind alle ganz verrückt nach diesen funkelnden Steinen. Dein sauberer Freund Gargamel hat dich nur ausnützen wollen, Klamsi. Oh. Kommt, meine Schlümpfe. Wir sind fertig mit diesem Subjekt. Wartet. Ich werde euch diese wunderhübsche Perlenkette dafür geben und, äh, dieses schöne Flitterzeug noch dazu und diesen Spiegel. Seht ihn euch an. Nichts zu machen, Gargamel. Aber, Papa Schlumpf, ich könnte einen neuen Spiegel gut gebrauchen. Oh, und ich würde gern die niedliche Kette haben. Die Perlenkette könnte ich meiner Freundin verhökern. In Ordnung, in Ordnung. Wir treffen uns morgen Mittag in alter Frische am Fluss. Und wenn ihr nur einen Sekt von Diamanten mitbringt, dann werdet ihr euren Teil schon erhalten. Hier sind ihre Diamanten, lieber Herr Gargamel. Ihr habt sie gebracht, meine kleinen Lieblinge. Wunderbar. Und nun seht ihr, wie ich schönes für euch habe. Und jetzt kaufen wir uns eine Villa in der teuersten Gegend. Das wird wohl nicht klappen, Gargamel. Das sind ja Schlümpfe. Wo sind denn all die herrlichen Diamanten hin? In dem anderen Sack, dank meiner erstklassigen Zauberformel. Nein! Oh nein! Papa Schlumpf, es tut uns leid, dass wir auf diesen Bösewicht gehört haben und nicht auf dich. Aber er war völlig verändert, richtig freundlich. Seht ihr? Das beweist nur, dass man einigen Leuten nicht glauben darf. Egal, was sie auch sagen. Sehr richtig, Papa Schlumpf. Lass dich niemals von Freunden im Wald ansprechen und nimm auch keine Geschenke an. Oder wie ich immer zu sagen pflege, sei schlau und lass dich nicht hereinlegen. Schlümpfe, wo seid ihr geblieben? Ich kann euch nicht mehr sehen. Sie sind weg. Und ich hatte sie schon, Azrael. Ich werde sie kein zweites Mal laufen lassen, wenn ich sie gefangen habe, diese widerlichen Schlümpfe. Ich werde sie auseinander treiben, eine nach dem anderen. Und dann schnapp ich sie. Okay, dieses Zauberspray wird mir dabei helfen. Bald, Azrael, wird der Wald dekoriert sein mit kleinen Schlümpfen aus Stein. Totti braucht eine riesige Menge von diesen Kräutern für seine Suppe. Na, ich hoffe nur, dass sie ausschmeckt. Hast du welche gefunden, Fauli? Oh nein, Schnuffi. Ich will sehen, ob ich hier drüben welche finden kann. Wachsen da welche, Fauli? Ich suche noch Schlumpfhine. Es kann noch ein Weilchen dauern. Horchers Heil. Schnarchen. Das ist eins von diesen kleinen blauen Ungeheuern. Was? Oh, oh, Kagame. Na, du bist ja ein ganz Leckerer. Hilfe! Hilfe! Ja, schrei dir nur deine kleine blaue Lunge raus, du widerlicher Wicht. Was hast du denn, du... Au! Halt die, Azrael, Fragi! Wo ist der? Wo ist der geblieben? Das kleine blaue Biest kann sich doch nicht in Luft aufgelöst haben. Das ist alles nur eine Frage systematischen Suchens. Komm her, komm her, wo immer du bist. Zeige dich. Zeige dich. Zeige dich sofort. Du sollst dich zeigen. Ah, was soll das, du bescheuerter Kater? Ich stecke dich noch in den Suppen. Oh nein, nein. Kagameel! Azrael! Sie haben sich in Stein verwandelt. Bereit es. Langsam. Schlümpfe! Schlümpfe, kommt mit, ganz schnell! Kagameel und Azrael, haben sich in Stein verwandelt. Stein? Kommt mit, wir zeigen es euch. Was ist denn, Klamzy? Komm doch! Ah! Ah! Also, hör mal, Klamzy, jetzt ist keine Zeit für Ihr Hobbit. Kagameel hat sich in Stein verwandelt. Kagameel ist zu fein geworden. Hä? Wubble! Ich finde nicht, dass das sehr komisch war. Kagameel hat sich in Stein verwandelt. Nee, nee, nee. Was hat denn das zu bedeuten? Ich sehe lieber selbst mal nach. Oh, Kagameel! Ich kann das einfach nicht glauben. Also, das ist ein Witz. Das ist der schlumpfigste Anblick, den ich je hatte. Oder er, der zweitschlumpfigste. Wer als letzter den Mount Kagameel erreicht, ist ein müder Schlumpf. Also, Kagameel hat echt Glück gehabt, weil ich ihm gerade seinen Zinken zerkloppen wollte. Ein, zwei, ein, zwei, ein, zwei, ein, zwei. Oh! He, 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 du hast es ihm gezeigt, Hefti! Ja! Ja, na, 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 na. Wie findest du das zu Lucy? Bonifike. Bo Şim! Das wird eine große Meisterwerk. Schon wieder mal? Ja, BeimKA Äh, entschuldigt bitte. Entschuldigt bitte! Oh, hallo Papa Schlumpf. Gargamel wollte uns mit Zauberwasser in Stein verwandeln. Und dann hat er es über sich selbst geschüttet. Bitte, bitte, bitte. Haltet mal die Luft an, meine kleinen Schlümpfe. Gargamel hat sich das selbst angetan? Ja! Folgt mir, Schlümpfe. Wohin wollen wir denn gehen? Zu Gargamel. Zu Gargamel? Um ein Gegenmittel zu suchen. Ein Gegenmittel zu suchen? Warum, Papa Schlumpf? Gargamel wollte uns doch vernichten. Weil wir, meine kleinen Schlümpfe, wenn wir Gargamel und Azrael nicht helfen, auch nicht besser sind als die beiden. Oh. Hm, das hier, das ist die Zauberformel, die Gargamel in sein altes Verdorbenes selbst zurückverwandelt. Aber ein Teil von dieser Seite ist abgerissen. Eine Zutat fehlt mir noch. Oh. Ach, weißt du, dann wollen wir doch die ganze Sache vergessen. Oh ja. Oh. Halt, Schlümpfe. So dürft ihr nicht denken. Aber Papa Schlumpf, Gargamel und Azrael sind doch unsere Feinde. Schnuffi, auch wenn wir sie nicht lieben, müssen wir sie trotzdem retten. Eines Tages werdet ihr das verstehen. Nun kommt, meine kleinen Schlümpfe. Vielleicht kann ich die fehlende Zutat in einem von meinen Büchern finden. Ja. Oh. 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 Ich hab hier den Rest deiner Bücher aus dem Lager, Papa Schlumpf. Leg sie nur hierher, Klamsi. Ah. Oh, ähm. Tut mir leid, Papa Schlumpf. Kannst du nicht mal versuchen, etwas vorsichtiger zu sein, Klamsi? Ja, Papa Schlumpf. Ich hoffe, das Gegenmittel steht in einem dieser Bücher. Was meinst du denn da, Toulousey? Oh, es hätte meine größte Nacht werden können, Monsieur Andy. Lass mal sehen. Aber ich sehe ja überhaupt nichts. Ich bin so deprimiert, weil Papa Schlumpf Gargamel retten will. Ich habe keine Inspiration. Inspiration? Das ist einfach schrecklich. Das ist absolut schrecklich. Yeah. Das war überhaupt nicht komisch. Aber ich habe doch gar nichts gemacht. Ich dachte, wir wären diesen gemeinen, widerlichen Gargamel endlich los. Aber Papa Schlumpf will ihn uns wieder bringen. Keine Sorge, Joki. Mir kommt da eine Idee. Andy baut da, glaube ich, einen Ersatz Gargamel. Wozu denn das? Ich bin froh, dass Gargamel weg ist. Ja, und das wird Papa Schlumpf daran erinnern, wie grässlich schlimm es uns mit Gargamel ergangen ist. Ja, dann vergisst er vielleicht auch diesen ganzen Gegenmittelquatsch. Gut, also nie wieder Gargamel. Oh, Schnuffi, sei doch nicht so gemein. Mir tut Gargamel schon ein bisschen leid. Ach nein, dann sag mir mal, was für Gargamel spricht. Na ja, er ist, ähm... Ja, ja, er ist durch und so verdorben. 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 Oh! Oh, diese verdorbenen, unappetitlichen, lästigen Stempel. Ich erwische euch alle und wenn es das Letzte wäre, was ich nie tun werde. Oh, als Spaß uns, du ekliger Zauberer. Häh, niemals. Ich kriege euch alle. Oh, je, irgendwas schlumpft da nicht richtig. Hör auf damit, Handy, still das ab. Ich kann nicht, die Kontrollen sind blockiert. Das ist es, die Formel mit der fehlenden Zutat. Ich hoffe, Papa Schlumpf findet bald die Formel für den echten Gargamel. Dann wären wir alle viel sicherer. Oh, ja, da machst du recht haben, Jokey. Ich habe die fehlende Zutat für Gargamel's Rückverwandlung gefunden. Das seltene Kraut Revius Arnimus, das nur an den Klippen am Ende des Waldes wächst. Während ihr das Gerümpel hier wegschlumpft, kann Schnuffi mir was davon holen. Ähm, ich glaube, ich sollte doch hier lieber den anderen helfen, Papa Schlumpf. Nuffi, würdest du bitte tun, was ich dir gesagt habe? Ja, Papa Schlumpf. Das ist absolut lächerlich, ein Gargamel helft nach all dem, was er uns angetan hat. Ah, das sind ja endlich die Kräuter. Das wird den alten Gargamel ins Leben zurückbringen. Und ich würde das wahrscheinlich mein Leben lang bereuen. Hilfe, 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 Hilfe. Kein Grund zur Unruhe, Schnuffi ist ein guter Pfadfinder Schlumpf. Das stimmt, Handy. Trotzdem bin ich sehr besorgt. Das ist ein schrecklicher Sturm. Wir müssen nach Schnuffi sehen. Hilfe, Hilfe. Hilfe. Wenn ich hier nicht bald wegschlumpfe, kriege ich noch Schlumpfolie ab. Nicht schlapp machen, Schlümpfe. Wir sind schon fast oben auf den Klippen. Ich bin so müde. Kein Kalt sieht nach dem Ende von Schnuffi aus. Oh, ich vermisse alle meine lieben Schlümpfe so sehr. Wer ist da? Schnuffi, bist du das? Papa Schlumpf. Oh, du meine Güte. Ich weiß überhaupt nicht, wie ich euch Schlümpfen danken soll. Ihr habt mich gerettet. Jetzt weiß ich, dass das Leben ganz schön kostbar ist. Sogar das von Gargamel. Papa Schlumpf, hier ist das Kraut, das du für das Gegenmittel brauchst. Gut, Schnuffi, sehr gut. Jetzt können wir Gargamel und Azrael ins Leben zurückbringen. Da sind sie, Federfreund. Geh tiefer. Geh tiefer. Aufgepasst! Wo ist der Asseil? Wo ist der, dieser widerliche kleine... Oh, mein Zaubersaft, mein Grundgemeiner Zaubersaft. Wie haben Sie das geschafft? Ich hasse sie, ich hasse jede ihrer ekelhaften kleinen blauen Poren auf ihren ekelhaften kleinen blauen Leibern. Sie sind das allerscheußlichste, widerspenstigste, verabscheuenswürdigste. Hörst du, Papa Schlumpf? Ich glaube, jetzt ist alles wieder so, wie es immer war. Ja, Schnuffi, genau. Ende gut, alles gut. Hey, das Wasser ist toll. Hey, Naturi, willst du nicht reinkommen? Ich muss erst mal Frau Hüpfers Flügel glatt streichen. Naturi, du solltest dich lieber beeilen. Du weißt doch, wie ärgerlich Torti ist, wenn jemand zu spät... Aber Schlaubi, du kennst doch Naturi. Ja, Naturi würde auch noch die ganze Nacht hier bleiben, um irgendwelche Flügel zu glätten. Na, wer sagt's denn, Frau Hüpfers? So gut wie neu. Komm rein, Naturi, es ist schon spät. Dein Baby ist aus dem Nest gefallen? Irgendwas findet der doch immer. Hä? Vom Walnussbaum in Gagmils Nähe? Gagmils? Ich muss mich um diesen kleinen Vogel kümmern. Sag Papa Schlumpf, dass ich später komme, ja? Wenn der hört, dass du wieder als Samariter unterwegs bist... Oh, Schlaubi, du weißt, Naturi würde sich nie verzeihen, wenn er dem kleinen Vogel nicht helfen würde. Was war denn das? Guten Tag, Frau Blaukilchen. Das ist ja nicht zu fassen. Tja, so sind die Katzen eben. Und nun zu dir, kleiner Piepmatz. Das haben wir gleich, keine Sorge. Halt dich fest, Piepmatz, gleich bist du wieder zu Hause. Oh, nett gemeint, aber ich werde leider schon zu Hause zum Essen erwartet. Azrael, wo bist du? Zeig dich, du faules Katzenvieh. Ich hab dir einen Freund mitgebracht. Nur geduld, gleich hab ich sie. Das war's. Diese Greta hat dir sicherlich viel Schmerzen bereitet. Ich muss wirklich sagen, du warst sehr tapfer. Meine Güte, Azrael, sei nicht so ein Feigling. Wenn du dich nicht so anstellen würdest, könntest du feststellen, dass dieses hübsche Exemplar eines Silberzahnhundes es nur nett meint. Na los, Azrael, nun komm schon runter. Ihr beide werdet zusammenarbeiten. Danke für die köstliche Schlumpfbären-Torte. Es war die beste, die du je gemacht hast, Torti. Ich hoffe, du hast Naturie ein Stück übrig gelassen. Wenn man's ganz genau nimmt, nicht. Oh, das macht nichts, Torti. Entschuldige die Verspätung, Papa Schlumpf. Aber mit dem Grashüpfer, dem Bären und dem Hasen wurde es wieder ein arbeitsreicher Tag. Du musst Hunger haben, denn du hast doch schon das Mittagessen verpasst. Das war's auch wert, Papa Schlumpf. Denn der kleine verirrte Hase hat dadurch seine Lektion gelernt. Lektion Nummer 1, das ist ein Schlumpf. Lektion Nummer 2, das ist ein Schlumpfbärenbaum. Lektion Nummer 3, Sitz! Ich sagte Sitz. Äh, machen wir weiter mit der vierten Lektion. Lektion Nummer 5, nehmt euch vor den Fallen der Menschen in Acht. Speziell, wenn sie aus Eisen sind. Das sind nämlich die gemeinsten von allen. Vergesst das bitte nicht. Das Thema der sechsten Lektion ist Einsatzfreude, hörst du, Asriel? Bedauerlicherweise zeigst du davon verdammt wenig. Da, da! Also macht's gut, meine Freunde, bis morgen dann. Und denkt bitte dran, nehmt euch vor den Eisenfallen in Acht. Das hier ist ein Schlumpfbärenbaum und merke dir, wo es Schlumpfbären gibt, da gibt es auch Schlümpfe. Sieh mal, Federchen, da unten ist eine dieser fiesen Eisenfallen. Und das Tier, das sich darin gefangen hat, braucht unsere Hilfe. Es hört sich an wie eine verletzte Katze. Meinst du nicht, es wäre ratsam, das Tempo ein klein wenig zu drosseln? Ja! Armer Asriel, keine Sorge, ich bin gleich wieder da. Ich finde, schlafende Katzen soll man nicht wecken, es geschieht ihm ganz recht. Asriel ist böse, warum sollten wir ihm helfen? Weil er stirbt, wenn wir nichts tun. Ja, aber vielleicht starben wir, wenn wir's tun. Oh je, ich wünschte, Papa Schlumpf wäre hier. Ich weiß nicht, was wir tun sollen. Ich würde sagen, wir lassen das Ganze. Würde mir nun endlich einer von euch helfen, das arme Tier von seinen Qualen zu befreien? Was, was seid ihr nur für Schlümpfe? Habt ihr denn wirklich überhaupt kein Mitleid mit dieser armen, verletzten Katze, die von Schmerzen gepeilt um Hilfe schreit, hä? Oh, armer Asriel! Weine nicht, es wird alles gut, Asriel. Wir versuchen dir zu helfen. Die kriegen wir nie auf. Wir sollten es mit einem Stock versuchen. Hier! Ja, damit könnte es klappen. Keine bange, Katerchen. Braves Mietzekätzchen. Steh nicht so dumm rum, Schlaubi. Hilf mir lieber! Papa Schlumpf würde davon aber gar nicht entzückt sein. Nein, überhaupt nicht. Na, Turi, ich hab's dir einmal gesagt und ich werd es dir wohl noch hundertmal sagen müssen. Papa Schlumpf mag sowas nicht. Schon gut, Schlaubi, du hast es ja schon hundertmal gesagt. Tut mir leid, Asriel, aber die Augen bleiben verbunden. Schlümpfe, du Trotte, nicht Drachen. Von wegen, Jam Jam, du selten dämliches Vieh. Keine Panik, beruhigt euch doch. Es ist nicht so, wie ihr denkt. Seid ihr denn von allen guten Kreisten verlassen, diese Monster-Killer-Katze ins Dorf zu bringen? Schlumpft aus dem Weg und überlasst uns, diese Mietzekatze! Niemals! Und ich meine niemals! Wartet einen Augenblick! Macht Platz für Papa Schlumpf! Papa Schlumpf, schlumpf dich zu uns durch! Na, Turi, diesmal hast du es aber mit deiner Tierliebe etwas übertrieben. Ja! Aber Papa Schlumpf, bitte, sieh ihn dir doch an! Gütiger Himmel, Asriel hat sich in einer von Gargamel's Fallen gefangen, nicht zu fassen. Ich frage dich, Papa Schlumpf, sieht diese bedauernswerte Kreatur wie ein gefährliches Tier aus? Ja, das kann man wohl sagen! Papa, diese Mietze ist ein Killer! Meine kleinen Schlümpfe, ich weiß, wir haben unsere Probleme mit Asriel gehabt. Ich hasse Asriel! Wir alle hassen Asriel! Niemand von uns kann ihn leiden! Habe ich euch nicht immer gesagt, ihr sollt alle Kreaturen lieben, alle? Aber Papa Schlumpf, diese böse Mietzekatze jagt uns Schlümpfe immer! Ja, stimmt, ich muss dir das! Oh ja, das stimmt ganz genau! Ich sage, schmeiß sie raus! Diese bedauernswerte Kreatur ist immerhin ein Liebewesen. Sind wir nun Schlümpfe oder sind wir keine? Nun, was? Tja, was? Vorsicht, Schlümpfe! Also los, schlupfen wir alle zusammen! Zugleich! Zugleich! Was meinst du dazu? Nun, Schlaubi, ein Leopard bleibt ein Leopard? Ganz meine Meinung, ja! Zugleich! Schau mal, Hundchen, Schlumpfspuren! Au, Mann, sieh doch nicht so! Au, Platz, Sitz, halt! Bleib still, du Trottel! Weh mir aus den Augen, du riechst aus dem Hals! Findest du nicht auch Azrael? Heute Morgen sehen wir sehr schlumpfig aus! Azrael, möchte das Kätzchen noch etwas Milch? Wie wär's mit einer Schlumpfbär-Torte? Azrael hasst Schlumpfbären! Papa Schlumpf, diese Lilienwurzelsalbe, die du geschlumpft hast, ist fantastisch! Äh, ja, äh, ähm, sieht ganz so aus! Wenn die Wunde weiter so gut heilt, wird Azrael bald wieder der Alte sein! Und genau das befürchte ich! Äh, schau mal dort, das sind frische Wagenspuren und ich rieche Schlumpfbären! Wir müssen in der Nähe des Dorfes sein! Oh, hast du das gehört? Ich könnte schwören, das war der Nichtsnutz-Azrael! Azrael! Azrael, komm her, mein Katerchen! Katerbeer! Azrael, du böse Mietzekatze! Na! Oh, Papa Schlumpf! Oh nein, Papa Schlumpf, das war nur wieder einer von Gargamel-Trick! Nein, Papa Schlumpf, nein, das glaub ich nicht! Wo bist du, mein Katerchen? Ist denn das zu fassen? Naturi, lauf schnell weg! Nein, nein, bleib ganz ruhig, Azrael! Keine Sorge, Gargamel kann dich hier nicht finden! Handy, Hefti, holt den Feuerwehrwagen, vereilt euch! Nein, Azrael! Asrael, behandelt man so einen Freund, der einem das Leben gerettet hat? Ah, du scheinst eine vierte zu haben, mein Hundchen! Na dann, Attacke! Nicht so schnell, nicht so schnell! Halt! Au, au, schalte! Halt an, du blöde Töne! Nein, schalte! Bleib endlich stehen, du Misti! Nein, halte da! Halt an, bleib stehen! Platz, sitz, aus! Naturri, ist dir was passiert? Oh, äh, ich glaub nicht Papa Schlumpf! Azrael hätte dich töten können! Ja, gekonnt hätte es schon Papa Schlumpf, aber er hat's nicht! Einfach nicht zu fassen! Share! La, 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 la! Hey Traumi, hast du Lust Schlumpfball zu spielen? Nein, danke. Weißt du, Hefti, warum Traumi nie mehr mit uns spielen will? Hey Traumi, probierst du mit mir meine neue Schlumpfbeeren-Telemaschine aus? Nein, danke. Ach, ich sehne mich nach Aufregung für den Abenteuern in fremden Dörfern. Hier passiert nie irgendetwas. Vielleicht sollte ich mal mit Papa Schlumpf darüber reden. Du wirst was machen, Traumi Schlumpf? Ich werde eine Reise um die Welt machen, Papa Schlumpf. Aber, aber das ist doch verrückt. Denk doch nur mal an die Gefahren, denen du dich ausschlumpfst. Ja, ich weiß, Papa Schlumpf, aber ich muss meinen Horizont erschlumpfen. Dieser Traum ist wirklich riesig, riesiger als ich. Ich gehe morgen los. Vielleicht können die anderen Schlümpfe ihn überzeugen, hier zu bleiben. Ich rede lieber mal mit ihnen. Ich hoffe, das klappt. Die ist für dich, Traumi. Und morgen schlumpfe ich dir noch eine. Und übermorgen noch eine. Und... Vielen Dank, Torti, aber. Ich habe keinen Hunger. Ich glaube, das bedarf einer Extra-Überraschung. Guck mal, Schlaumi, hier ist ein Geschenk für dich. Für mich? Was ist denn da drin? War das nicht lustig, Traumi? Ich glaube, jetzt wirst du bleiben. Richtig? Falsch. Oh, Wiedersehen, Traumi. Komm bald wieder. Sei vorsichtig, Traumi, und denk daran, was Papa Schlumpf über all die Gefahren da draußen gesagt hat. Hier, Traumi, nimm diese Zauberflöte. Solltest du dich jemals in Gefahr befinden, schlumpf sie einfach und du wirst auf der Stelle ins Dorf zurückkehren. Danke, Papa Schlumpf. Und viel Glück, mein kleiner Schlumpf. Auf Wiedersehen, Traumi. Ich hasse Abschied nehmen. Wiedersehen, Schlumpfe. Ebenlicher Wissen. Wiedersehen. Ich beschlumpf die höchsten Berge, durchkreuzt die wildsten Meere. Wandere in ferne Länder, die noch nie ein Schlupf gesehen. Ich werde jetzt ein kleines Schläfchen machen. Was ist das? Ist da jemand? Du brauchst für nichts Angst zu haben, Traumi. Schlaf einfach weiter. Vielleicht sollte ich die Zauberflöte blasen, die mir Papa Schlumpf gegeben hat und... Nein, ich halte durch. Schließlich will ich ja die Welt sehen. Ich muss mich ganz schnell irgendwo unterstellen. Naja, wenigstens ist es hier trocken. Und um die Welt zu schlumpfen, bringe ich ja gar nicht so viel Spaß, wie ich dachte. Ich liebe diese trostlosen, verregneten Tage geradezu. Du nicht auch, Azrael? Oh, sieh mal, Azrael, was haben wir denn hier? Mein ganzes Essen ist alle und ich hab Hunger. Halt durch, Magen! Essen ist auf dem Weg! Hey, hey, hey! Kein Grund, sich gleich so aufzuregen über ein kleines Alters. Ich meine, du hast doch nichts dagegen, es wird mir zu teilen, oder? Oh! Anscheinend doch. Tut mir leid, Mann. Wum! Abenteuer zu erleben schlumpft einem ganz schön auf die Nerven. Junge, Junge, der schlumpft viel besser als Wandern. Als eine faule Nachmittag schlumpfe ich den Fluss herunter. Ich würde lieber leckere Schlümpfe verspeisen, anstatt auf diese albernen Fische zu warten. Du nicht auch, Azrael? Den Fluss darunter zu segeln! La, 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 la! Den Fluss darunter zu segeln! La, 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 la! Azrael, ein Schlumpf! Ha, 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 das muss mein Glückstag sein! Ja, so habe ich mir das schon eher vorgestellt. Oh, Gang, Gang, Bill! Ein Schlumpf aus Fleisch und Blut! Er ist zwar ein bisschen sehr klein, aber ich werde ihn nicht wieder wegschmeißen. Lass mich los, du scheußlicher Zauberer! Hilfe! Hilfe, Schlümpfe, hilf! Ha, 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 ha! Wenn du mir was zu leide tust, Gangamell, wird dir Papa Schlumpf die Ohren abschlumpfen! Ha, ha, hast du das gehört, Azrael? Die Reise um die Welt verschlumpft nicht ganz so, wie ich es geplant hatte. Ach, übrigens, du einfältiger Schlumpf. Gehört dir vielleicht dieses lächerliche Kinkerlitzchen? Ja, nein, ich meine, du darfst nicht damit pfeifen! Was? Willst du mir das etwa verbieten? Ha, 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 ha! Oh, ich glaube, ich habe gerade alles verpasst. Manu, das ist ja das Schlumpftorfen! Ich habe zwar keine Ahnung, wie ich hierher gekommen bin, aber das ist ja auch egal. Was bedeutet denn diese Hausfuhr? Oh, ich bin mir sicher, ich bin mir sicher, ich bin mir sicher, ich bin mir sicher, ich bin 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 sicher. Oh, ist es tatsächlich? Ach, Herrje, ich muss mir schnell etwas ausschlumpfen. Wartet, für euch diesmal kriege ich euch alle! Gänseblühchenbretter, Schlumpftau, ich hoffe, es funktioniert, sonst ist es das Ende der Schlümpfe. Jetzt muss ich Gargamel finden. Ah, da ist er ja. Gargamel! Aha, Papa Schlumpf. Oh nein, Papa Schlumpf. Ich hasse Gargamel. Du wirst dich wunderbar machen als Garnitur auf meinem Schlumpf-Pudding. Was, was? Oh, wie wird mir denn? Oh, vielen, vielen Dank, Hefti. Oh, hm. Gargamel. Hm, das macht mich so füllen. Ich würde ein bisschen schreien. Ah! Oh, mein allerliebstes Schlumpfhienchen. Das tut mir schrecklich leid. Bitte, bitte verzeih mir. Meine süßen kleinen Schlümpfe, ich liebe euch alle. Nie wieder tue ich euch etwas zu leide. Niemals wieder, das verspreche ich. Papa Schlumpf, was ist denn mit Gargamel los? Ich habe ihm einen Trank geschlumpft, der die Menschen gut und freundlich macht. Aber ich weiß noch nicht, wie er unser Dorf gefunden hat. Papa Schlumpf! Hier, Papa Schlumpf. Die habe ich bei meinem Haus gefunden. Traumis Flöte. Ah, jetzt weiß ich, wie er hierher gekommen ist. Gargamel! Wo ist der Schlumpf, dem du diese Flöte weggenommen hast? Er ist bei mir zu Hause. Ach, du liebe Güte. Ich habe ihn mit der Katze allein gelassen. Assah, das ist eine Katastrophe. Er wird Traumy auffressen. Schlumpfen wir uns auf den Weg. Vielleicht kommen wir noch rechtzeitig. Wartet auf mich. Vielleicht kann ich euch helfen. Wenn ich mich nur von diesem Stricken beschlumpfen könnte, bevor dieser grässliche... Asriel! Er wird mich lebendig aufschlumpfen. Schneller, schneller. Ich hasse Jogging. Haha, hier drin kannst du mich nicht kriegen, du große Häppchen. Fantze! Reihen euch schneller. Ich hasse Paddel. Nein, nein, ich habe nur Spaß gemacht, Assail. Du bist gar nicht hässlich. Give große Schlumpf mir vor. Würdest du mir glauben, wenn ich dir sage, dass ich nur einen erbärmlichen Bissen abgebe? Aus, Asreien! Sag mal, schämst du dich denn überhaupt nicht, diesen armen, lieben, kleinen Schlumpf zu jagen? Also los, weg mit dir. Ich mag nur nette und freundliche Kätzchen. Wie wird mir denn jetzt schon wieder? Mein Trank verliert jetzt seine Wirkung. Wir sollten lieber hier verschlumpfen. Zu spät, ihr elenden Schlümpfe! Das war euer endgültig letzter Trick. Jetzt gibt's keinen drinnen mehr. Einer und noch einer und noch einer! Ich hab sie! Ich hab sie! Alle! Und jetzt, Asreiel, gibt es ein Festessen. Ein Schlumpffestessen. Ha-ha! Hi, Schlumpf. Wie sollen wir uns bloß hier rausschlumpfen? Oh je. Och, Papa Schlumpf, dir wird schon was einfallen. Ich hasse Schränke. Dass wir in diesem Schlamassel sitzen, ist ganz allein meine Schuld, Papa Schlumpf. Lass nur, Traumi, wir kommen hier schon wieder raus. Wenn wir doch nur die Zauberflöte hätten. Die könnte uns retten. Hier ist sie, Traumi. Na großartig. Passt euch alle an den Händen. Ah, das Wasser kocht schon. Und jetzt kommen wir zu den Hauptzutaten. Ha-ha-ha! Was? Sie sind weg? Ich kann es nicht ertragen. Ich kann's nicht. Ich kann es nicht. Ha-ha-ha! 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 Ha-ha-ha-ha! Ha-ha-ha! Nun, Traumi, du bist auf deiner Reise nicht allzu weit gekommen. Willst du vielleicht bald wieder wegschlumpfen? Oh nein, Papa Schlumpf. Ich hab wirklich genug Aufregung gehabt. Ja, sie hat nur geholfen. Wenigstens für jetzt.